Neben den Markthallen das Museum für das Jüdische Ghetto Eine der Straßen, die in das Ghetto führten Ein Denkmal am Platz der großen Synagoge Und der alte Jüdische Friedhof An der Gedenkstätte Rumbula In dem Stadtwald, in dem die Nationalsozialisten 40.000 lettische Juden ermordeten Und die Gedenkstätte von Bikaniku Dem Wald, in dem weitere 20.000 Juden aus ganz Europa dem Holocaust zum Opfer fielen Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Untertitelung des ZDF für funk, 2017